Die heiß ersehnte Hochzeit von Heidi Klum und Tom Kaulitz steht kurz bevor. Anfang August will sich das Paar laut bunte Informationen auf eine Luxusjacht vor Cabri das Jahrwort geben. Doch vor der Trauung steht noch ein weiteres ganz besonderes Fest für die 45-Jährige an. Tochter Leni ist am 4. Mai 15 Jahre alt geworden. Zu Ehren ihrer Ältesten postet die GNTM-Chefin jetzt dieses Mutter-Tochter-Video aus Kinderzeiten, das Leni komplett unverpixelt zeigt. Beide sitzen aneinander geschmied in einem Paddelboot. Die kleine Leni gibt ihrer Mama einen dicken Schmatzer auf den Mund und strahlt übers ganze Gesicht in die Kamera. Für die Model-Mama ist dieses Video eine echte Premiere. Noch nie hat die Verlobte von Tom Kaulitz das Gesicht ihres ersten Kindes so deutlich gezeigt. Denn sonst sieht man Leni nur von hinten oder mit einer großen Maske angelegt, die die Gesichtszüge des Teenagers verbirgt. Doch dieses süße Schwarz-Weiß-Video reicht, um festzustellen, dass die 15-Jährige eine verblüffende Ähnlichkeit zu ihrer Model-Mama aufweist. Für diese niedliche Szene gibt es nicht nur von Heidis Fans etliche Glückwünsche. Auch Promi-Kollegen wie Hailey Berry, Nail-Artist Tom Batschig und Schwagerin Spee Bill Kaulitz gratulieren Leni zum Geburtstag. Und auch wir sagen Happy Birthday Leni!